halten ihrer Mannschaft die Treue und ich hoffe für die Zuschauer, dass die Mannschaft das auch belohnt, indem sie besonders gut spielt. Also das wird eine richtig packende Auseinandersetzung. Und er spielt den Ball nicht nur lang, sondern auch exakt und präzise. Jetzt die Augen nur nach auf. Nein, diesen Schuss musst du dich erst mal reinwerfen. Hat er getan, war auch wichtig. Und jetzt hat er die Räume. Ja, so viel Platz kann man ihm auch nicht lassen. So, jetzt warten. So, jetzt kommt die Flanke, aber genau auf den Torwart. Ah, da kommt er zu spät in den Zweikampf. Schlechtes Timing. Es gibt Freistoß. Ja, da lässt er den Ball laufen. Klasse Zuspiel. Also Freistoß gibt's auf alle Fälle. Und jetzt warten wir ab, ob's darüber hinaus auch noch die gelbe Karte gibt. Der Schiedsrichter sieht natürlich, dass der Spieler sich verletzt hat. Und deswegen zeigt er Gelb. Also ein anderer Schiedsrichter hätte für diese Aktion den Spieler vom Feld geschickt. Da hat er richtig Glück gehabt. Ja, und wenn sie's dem Abwehrspieler so leicht machen, bitte, schon hat er wieder den Ball. Klug gespielt. Ja, was macht denn der Schiedsrichter da? Das gibt's doch nicht. Er muss doch sehen, dass das ein klares Foul ist. Foul, ganz eindeutig. Und auf Foul folgt Freistoß. Ja, jetzt könnte sich was entwickeln. Zieh ab, Junge. Das war eine klasse Parade des Torhüters. Oh, Fehler. Und ab geht die Post. Das gibt eine Chance. Schön gemacht. Ja, was hat er sich dabei gedacht? Da müsste er eigentlich die gelbe Karte sehen. So, für den Rest des Spiels sollte er jetzt lieber ein bisschen aufpassen, denn bei der nächsten Verwarnung ist er draußen. Ja, jetzt könnte sich hier was entwickeln. Oh, da haben sie Glück gehabt hinten in der Abwehr. Ja, schönes Zuspiel jetzt. Kann er die Möglichkeit nutzen? Ja, es war an die Latte, aber der Ball ist noch heiß. Ja, das war klasse. Und jetzt muss er schießen. So eine Gelegenheit bekommt er heute nicht mehr. Jetzt hat er die Situation geklärt. Und mit solch langen Bällen kann man auch mal eine ganze Abwehr aushebeln. Ja, das ist schon klasse, wie der Verteidiger da hinten steht. Ja, und der Mann weiß, wo die Bälle hin müssen. Ja, so beherrscht man Ball und Gegner. Ja, und dieser Abwehrspieler lässt überhaupt nichts anbrennen. Foul. Und direkt in die Mauer. Der Ball ist im Toraus. Logische Folge, Abstoß. Ah, das ist ein Weltklasse-Dribbling. Also der Mann ist sein Geld nun wirklich wert. Ja, rüdes Foul und Sie sehen's, der Schiedsrichter greift schon in die Tasche. Eine unfaire Aktion, die mit der gelben Karte bestraft wird. Ja, damit haben jetzt schon zwei Spieler Gelb gesehen. Jetzt müssen sie aufpassen. Ja, und das ist wichtig, dass der Torhüter mitspielt. Kein Problem. Der Torhüter klärt hier erstmal. Ah, schöner Pass, das macht Spaß. Und jetzt scheinen sie lang. So, den muss er jetzt verwandeln. Achtung, da ist alles noch drin, obwohl er vorher mit den Fingerspitzen da klasse den Ball abgewehrt hat. Ja, es könnte sein, dass er die Situation damit geklärt hat. Absolut spitze. Da macht ihm keiner was vor im Dribbling. Ah, wie er den noch gehalten hat. Ah, klasse Aktion. Und nach 45 Minuten haben die Zuschauer noch keinen Treffer gesehen. Na, das war doch eine muntere erste Halbzeit, meine Damen und Herren. Schade nur, dass sich im Eifer des Gefechts so viele Spieler verletzt haben. Ja, dann schauen wir mal, wie die Trainer ihre Teams auf die zweite Halbzeit eingestellt haben. So, wir sind bereit zur zweiten Halbzeit. Schiedsrichter auch. Spieler sind alle da. Auf geht's. Die Situation hat er genau richtig eingeschätzt. Klasse, wie er den spielt. Riesenmöglichkeit. So, das war jetzt aber ein richtiger Befreiungsschlag. Klasse Pass. Hat nur noch Tor! Oh, das ist unglaublich, diese Technik. Ein klasse Tor. Okay, sie sind jetzt vorne. Und jetzt werden sie wahrscheinlich ihren Vorsprung mit Mann und Maus verteidigen. Und klasse, dass der Ball auch noch den richtigen Adressaten findet. Also der Ball scheint ihm, jetzt hat er den Platz. Dieser Abwehr macht heute keiner was vor. Ja, die Stürmer beißen sich ja fast die Zähne aus an dieser Abwehr. Nutzt er die Chance? Herrlich platziert. Oh, was war denn das für ein Ding? Unglaublich! Also der braucht zwar viele Gelegenheiten, aber irgendwann bringt er den Ball dann doch irgendwie im Tor unter. Ja, der ist gut, der ist lang und der kommt an. Wunderbarer Pass. Achtung, jetzt brennt's. Guter Spielzug. Und jetzt versucht er's mit einer Flanke. Und das Dribbling, das ist doch überhaupt kein Problem für einen Keeper. Schwache Flanke. Klasse Pass hinein in die Gefahrenzone. Ah, das ist ja ein Weltklasse. So, jetzt wird's gefährlich. Ah, klasse Abwehrarbeit, gutes Stellungsspiel und den Schuss abgeblockt. Da hat er kurz nach oben geschaut, haben Sie's gesehen, und seinen Mitspieler perfekt in Szene gesetzt. Ja, klasse, wie der Abwehrspieler das gemacht hat. Hartmann hat den Ball zurückerobert. Ah, wunderbar gesehen. Ja, wo bleibt die Flanke denn? Ja, das ist aber ein leichtes Spiel für die Verteidigung nach solch einer schwachen Flanke. Erstmal raus aus dem Gefahrenbereich und dann in die Offensive. Oh, das müssen wir uns noch mal in der Wiederholung angucken. Das war nicht so leicht zu entscheiden, ob das Abseits war. Ja, auf beiden Seiten will man noch mal für frischen Schwung sorgen. Es wird ausgewechselt. Und jetzt drängen sie nach vorne. Ja, Abwehr muss sich jetzt auf eine Flanke vorbereiten. Und hier hat der Torhüter alles im Griff. Souverän gemacht. Ein weiterer frischer Spieler auf dem Feld. Damit der zweite Wechsel heute. Ja, und die langen Bälle, die kann er natürlich spielen. Da hat er Übersicht, da hat er ein Auge für. Achtung, genau in den Lauf. So, das ist schon sehr souverän, wie der Verteidiger mit derlei Situationen umgeht. Ja, das ist einfach super. Dieses Zweikampfverhalten, diese Technik am Ball. Und mit der Abwehr hat er hundertprozentig ein sicheres Tor verhindert. Ah, großartiges Zuspiel. Da steht mindestens eine Auswechslung bevor, ist von hier oben leicht zu erkennen. Reservisten machen sich warm jenseits der Seitenauslinie. Spieler machen sich warm am Rande des Spielfelds und der Trainer hat sich wohl jetzt entschieden, mindestens mal eine Auswechslung vorzunehmen. Jetzt bin ich mal gespannt, ob er die Möglichkeit nutzt, um zu flanken. Gefährlich. Das ist es. Ja, Torben, jetzt guck doch mal, wie er sich freut. So ein Tor kurz vor dem Ende. Was für eine Dramatik. Ein spätes Tor. Aber war das schon die Entscheidung? Viel Zeit bleibt jedenfalls nicht mehr. Ja, da wird auf beiden Seiten fleißig gewechselt. Und das sieht so leicht aus. So locker, wie der mit dem Ball umgeht. Und hat er gut den eigenen Mitspieler gesehen. Naja, so spielerisch war es nicht so toll, aber wir haben drei Tore gesehen. 2:1. So, liebe Zuschauer, das war's von unserer Seite. Tschüss und alles Gute. Bis zum nächsten Mal.